Was würde geschehen, wenn die Menschen von der Erde verschwinden würden? Eines Tages könnte dies auf unserem Planeten Wirklichkeit werden. Dies ist nicht die Geschichte unseres Verschwindens. Es ist die Geschichte dessen, was danach geschehen würde. Das Verschwinden der Menschheit mag nach Science Fiction klingen. Doch es wird der Tag kommen, an dem kein Mensch mehr auf der Erde existiert. Tunnel haben den Menschen geholfen, schwierige Gelände zu durchqueren oder den Wasserverlauf ihrer Gewässer zu lenken. Nun stellt sich eine ganz neue Herausforderung in ihren Weg. Während einige überraschend schnell verschwinden, stehen andere schon bald vor ihrem Kollaps. Ein Tag nach den Menschen. Überall auf der Welt stehen Tunnel und Bergwerke leer. Die Ein- und Ausgänge der Bergwerke sind immer mit einer extra Konstruktion aus Stein oder Holz gekennzeichnet. Dies soll dazu dienen, dass der Eingang nicht so schnell verschütten kann, wenn zum Beispiel ein Erdbeben oder ein Erdrutsch kommt. In den Bergwerken selbst ist immer noch das Licht an und die Lüftungsanlagen sind eingeschaltet, damit sich in den Gängen keine giftigen Gase entwickeln können. Doch nach einem Tag fällt weltweit der Strom aus. Wie lang können sich die Bergwerke dann noch halten? Zwei Tage nach den Menschen. Noch immer fließen die kleinen Bäche durch die vielen Tunnel neben Gehwegen, durch Wiesen und Feldern und bieten eine schöne Idylle. Im Eschweiler Ortsteil Bergrath gibt es den Riffersbach, der auf seinem Weg durch sehr viele röhrenförmige Tunnel fließt. Diese röhrenförmigen Tunnel haben den Vorteil, dass ein Einbrechen des Daches hier eher nicht der Fall sein wird, da die runde Form dies nur schwer ermöglicht. Dafür gibt es hier ein ganz anderes, schwerwiegendes Problem. Und das liegt ganz am Anfang des Riffersbachs. Und zwar die Pumpe, die dem Riffersbach täglich überhaupt das ganze Wasser zubringt. Sie führt auf einen nahegelegenen Steinbruch zurück. Hunderte Male täglich öffnet und schließt sich die Pumpe und jedes Mal, wenn sie sich öffnet, schießt ein riesiger Wasserschwall aus dem Rohr heraus und bergab durch das Bachbett. Falls die Pumpe jedoch einmal ein Problem haben sollte, könnte der Bach leicht über die Ufer treten und dann weite Teile der Felder überschwemmen. Drei Tage nach den Menschen. Auch in Röndorf gibt es einen Bach, der allerdings auf eine natürliche Quelle zurückführt. Auch dieser Bach fließt auf seinem Weg durch den Wald in den Ort durch zahlreiche Tunnel. Allerdings gibt es neben dem Hauptbach auch viele Nebenbäche, die ebenfalls durch hunderte kleiner Tunnel führen. Die meisten davon jedoch führen nur sehr selten Wasser, weshalb diese Tunnel die meiste Zeit trocken liegen.
An einer Wegteilung nahe des Friedhofs mündet einer der wenigen Nebenbäche, die noch Wasser führen, im Hauptbach. Der Tunnel, der den Nebenbach im Hauptbach münden lässt, ist an sich einer wie jeder andere. Doch es kommt häufig vor, dass sich am Tunneleingang viel Schlamm und Schlick ansammelt, was das Wasser vor dem Tunnel anstauen lässt. Wenn es dann regnet, löst sich dieser Schlamm und es kommt ein großer Wasserschwall aus dem anderen Ende heraus. Weiter flussaufwärts, an einer weiteren Weggabelung, findet sich der größte Bachtunnel des gesamten Bachverlaufs. Der riesige Tunnel hat einen doppelt so großen Durchmesser wie die üblichen Tunnel und generell finden sich Tunnel derartiger Größe nur sehr selten. Da der Tunnel selbst nicht gerade, sondern stromabwärts geneigt ist, reißt das Wasser, das durch ihn fließt, alles mit, was sich vor dem Tunneleingang löst. Dieser Tunnel liegt daher nie trocken. Welches Schicksal wird er dann erleiden? Oder kann er sich durch seine schiere Größe auch noch in Jahrtausenden vorfinden lassen? Eine Woche nach den Menschen. In vielen Tälern finden sich weiterhin zahlreiche Brücken und Unterführungen. Vor allem in Zeiten um 1850 bis 1900 wurden gerne rote Ziegelsteine als Baumaterial für solche Brücken verwendet. Das macht diese Unterführungen sehr alt, aber anders als heutige Stahlbetonbrücken können ihnen Wind und Regen nicht viel anhaben. Allerdings sind Pflanzen, die ihre Wurzeln in die Ritzen der Ziegelsteine graben, genauso gefährlich. Wie lange können diese Brücken also überleben? Ein Monat nach den Menschen. In den vielen Besucherbergwerken brennt immer noch das Licht. Zu Zeiten der Menschen besagt eine Sicherheitsvorschrift, dass große Besucherbergwerke im Notfall immer ein Notstromaggregat bereithalten müssen, falls eine Besuchergruppe durch einen Erdrutsch im Bergwerk festsitzt. Diese Stromaggregate halten im Ernstfall bis zu 6 Monate. Doch dazu wird es nicht kommen. Die Kabel, durch die der Strom fließt, waren schon zum Zeitpunkt des Verschwindens der Menschheit in keinem allzu guten Zustand. Nun sind einige dieser Kabel bereits durch Fledermäuse zerfranst. Es braucht nur einen Funken, um in einen der Stromkästen ein Feuer zu entfachen. Durch die riesige Explosion fängt die Holzkonstruktion sofort Feuer und brennt komplett aus. Sechs Monate nach den Menschen. In Bergrath hat der Riffersbach in den letzten Monaten stark an Wasser verloren. Das ist auf die Pumpe zurückzuführen, denn dort gibt es ein Problem. Das Ventil, das das Wasser vom Steinbruch in die Pumpe befördert, klemmt. Wenn das Ventil klemmt, kann ein großer Druck entstehen. Wenn dieser Druck irgendwann entweichen muss, wird das Wasser wie ein Kanonenfeuer durch die Pumpe und am anderen Ende hinausschießen in den Bach.
Als die Menschen noch da waren, konnten Techniker dieses Problem sofort lösen. Doch jetzt gibt es keine Techniker mehr, die den Druck regulieren können, und dieser steigt langsam weiter und weiter. In Röndorf ist der Mündungstunnel von viel Laub und Schlick leicht zugewachsen. Dadurch, dass sich der Schlick am Tunneleingang angesammelt hat und sich dann immer wieder löst, bleibt er dann aber innerhalb des Tunnels und am Tunnelausgang hängen. Anfangs wurde der angesammelte Schlick noch mit weggespült, aber nach einer gewissen Zeit blieben immer mehr Rückstände übrig. Somit kann der Tunnel zustopfen und seine Wasserzufuhr endgültig stoppen. Während in Bergrad das Wasser immer weniger wird, erfährt Röndorf seine Bäche von einer ganz neuen Seite. Und den Backsteinbrücken steht ihr ganz eigenes Schicksal im Weg. Ein Jahr nach den Menschen. Am Riffersbach in Bergrad kann die Pumpe den hohen Druck nicht mehr standhalten und es kommt zu einer Katastrophe. Fünf Jahre nach den Menschen. Ein gewaltiges Sommergewitter rollt an. In Röndorf steigt das Wasser im Hauptbach durch den vielen Regen innerhalb von Minuten bereits sehr stark an. Einige der vielen Abhänge und Anstauungen lösen sich und lassen den Bach weiter ansteigen, bis der sonst so friedliche Bach zu einem gewaltigen Strom geworden ist. Der große Haupttunnel verwandelt sich in einen noch nie dagewesenen Anblick. Die gewaltigen Wassermassen spülen Äste, Steine und viel Geröll geradewegs durch den Tunnel durch. Vor dem Tunnel strömt das Wasser wie bei einem Wasserfall den Hang hinunter. Doch das ist nicht alles. Die leichte Neigung im Tunnel wird dadurch erzielt, dass jedes Tunnelsegment leicht abgeneigt ist und es innerhalb des Tunnels dadurch Vorsprünge gibt. Schon immer sind so kleine Mengen des Wassers durch die Tunnelsegmente durch und unter den Tunnel gelangt, was dazu führte, dass sich dieser in den Jahren jeweils um einige Millimeter absenkte. Nun wird dieser Prozess deutlich beschleunigt. Viel mehr Wasser gelangt durch die Segmente und weicht den Boden unter dem Tunnel auf. Durch den vielen Regen erwachen auch die Nebenbäche wieder zum Leben und füllen ihre Tunnel wieder mit Wasser. Am Mündungstunnel schießt das Wasser wie durch einen Druckschlauch aus dem Tunnel heraus und hat den Tunnel von allen Schlammansammlungen befreit. Das Gewitter nimmt deutlichen Einfluss auf die Bäche. Doch welchen Einfluss dies in Zukunft auf die Tunnel hat, wird sich noch zeigen. »50 Jahre nach den Menschen«. Nach einem halben Jahrhundert ohne Pflege haben sich die Brücken und größeren Tunnel nur leicht verändert. Aber die alten Brücken und Unterführungen aus Backstein sind durch die vielen Pflanzen brüchig geworden und drohen bereits einzustürzen. Doch noch hält die bogenförmige Konstruktion die Steine zusammen.
Die Bergwerke haben sich am meisten verändert. Das verbrannte Holz hat sich als perfekter Nährboden für neue Pflanzen herausgestellt. Nun sind die Überreste der Eingänge von dichtem Grün überwachsen. Wenn die Eingänge letztendlich komplett zuwachsen, sind einzig und allein die bloßen Gänge das Letzte, was von den Bergwerken der Menschen übrig bleibt. In Röndorf sind die vielen Nebenbäche wieder in ihren stillen Zustand zurückgekehrt. Doch dennoch hat der Regen seine Spuren hinterlassen. Wo vorher nur kahle, trockene Erde war, ist es jetzt dicht bewachsen. Die vielen kleinen Tunnel verschwinden einer nach dem anderen sehr schnell unter Gras, Moos und Wildpflanzen, als wären sie nie da gewesen. ...100 Jahre nach den Menschen. Auch der Mündungstunnel in Röndorf steht nun in den letzten Jahren seines Daseins. Durch das viele Wasser hat sich die Menge an schlammigem Boden nur vermehrt. Der Schlamm hat in einigen Jahren die Wasserzufuhr durch den Tunnel gestoppt. Das Wasser aus dem Nebenbach fließt nun oberirdisch und mündet wenige Meter neben dem Tunnel im Hauptbach. Nur noch ein kleiner Teil des Tunnels guckt aus der Erde heraus. Es ist das letzte Zeichen seiner Existenz. Nach weiteren 50 Jahren sind die meisten Brücken aus Ziegelstein bereits eingestürzt und auch die letzten verbleibenden können sich nun nicht mehr halten und stürzen schließlich ein. ...200 Jahre nach den Menschen. Während in Röndorf die meisten Tunnel unter einer Schicht aus neuem Boden und Pflanzen verschwunden sind, findet sich an einer Weggabelung eine Überraschung. Der Haupttunnel altert wie der Wald selbst. Am Tunneleingang ist durch die Absenkung in den Boden ein Teil der Röhre eingestürzt. Ein Riss hat sich durch die Decke gezogen, bis ein großes Stück derer schließlich nachgab. Am anderen Ende des Tunnels hat sich die Röhrenform bewahrt. Als wäre er Teil des Waldes selbst, trotz der Tunnel allen Einflüssen der Natur. Er wird auch noch nach vielen weiteren Jahrhunderten den Bach unter der ehemaligen Weggabelung durchführen. Als letzter seiner Art im Siebengebirge. ...500 Jahre nach den Menschen. In Bergrath, wo einst der Riffersbach durch Felder und Wiesen von Bauernhöfen floss, zieht nun ein breiter Fluss seine Bahnen durch ein weltliches Gebiet. Mitten in den Wäldern, wo einst Häuser und Städte waren, finden sich überraschenderweise Ruinen von großen Tunneln. Tunneln, die weitaus robuster sind als die einfachen Backsteinbrücken. Tunnel, die weitaus standhafter sind als die ausgebrannten Bergwerke. Sie sind die letzten Zeugen einer Zivilisation, die sich durch große Berge und Landschaften grub und sich Gewässer zu Nutzen machte. Sie sind längst nicht mehr begehbar, aber bleiben als einige der wenigen am Ende noch erhalten, in einer Zukunft ohne Menschen.